So, herzlich willkommen bei Swiss Tactical Gaming. Heute mal mit League of Legends. Mit dabei sind der Angron the Bloody und der Archangel. Und ich. Und los. Hallo. Oh. Summoner. Ja. Hast du gemerkt, Poppy ist gar nicht top, sondern Jungle. Ja, der hat ja top können gehen. Ah. Also mal deine Schuld an. Hä? Was? Ich? Hä? Irelia ist auch top. Oh, noch schlimmer. Ja gut, der hat die nicht so top gehen. Ja, ich auch nicht. Ich schon mit dem Jarvan. Ja. Neben dem Ja, Tag. das wäre gar nicht mal so schlecht gewesen. Aber du bist jetzt ein Spartaner. Du, wie hättest du noch das Jungle können nehmen. Aber ja, stattdessen nimmst du lieber einen mit einem Speer und einem Schild. Ja, Ah. so Oder ein einen mit einem Nubik. fetten Speer. Ja, Boss, 25 Attack Damage, Mann! Wow! Bum, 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 bum. Ah, meine Waffe ist sowieso die beste für im Du. Krieg. Du, du, Ja, das ist ja, du. Was das, ein auch- Orgel. Was ist Nein, das? warte. Das ist auch keine Orgel, das ist irgend. Nein, Dings, es, Ich weiß den Namen nicht. Eine Harfe ist es auch nicht, oder? Ja, Zwar mal könnte schon sein. eine Klarve. Eine Klarfe. Jeder! Jetzt weisst du es, es ist eine Gitarre. Stell die Heavy Metal Zone. Und Schlagzeug kann es auch sein. Wow, shit, hol du in die Taste. Ah, das ist irgendwie traurig. Das ist ihr Lachen. In dem, dass sie sich. OMG. Du hörst dich gar nicht, du hörst nur so. Meine macht so. Ah, ah, ah. Deine lacht sich selber aus. Das haben sie auch als super. Das Orakel, Depp. Stimmt. Oh nein! Sie hat mich getroffen. Es war so Raka. Ah, Sie vergessen, ich hätte so ein Dings müssen meine Aufladungen holen. Für meine passive Basis. Ah, ich bin so dumm. Ich könnte hier Sona AP Carry spielen. Ja, aber sonst geht's. Ja, das funktioniert. Ja, es funktioniert noch viel, aber es kommt nicht auf jemanden mega schon an. Ja, ich hab's Ah, auch schon das hat gemacht. gut gecountet, die Relia. Finger. Wow, lag. Und wir sollten doch jetzt zurück da, das gefällt mir nicht. Ja. Ich hab hier Angst, dass so ein Pfeil in die Richtung neu kommt. Oh. In dein Knie. Oh, das regt mich auf, da hier. Ich Kann bin ja nicht da, fahren. ich kann dich ja heilen. Stimmt. Merci. Oh, das. Ich hab Lust. Komm daher, oder so. Du. Eisch, Wer? genau, Eisch hat sie geheißen. Ash. Weißt du, aus Asch. Pokémon. Ash. I choose you, Frostpfeil. Oh, das Pikachu. Eisbiss. Das ist ein Glurak. Los, Glurak, flieg. Ja, ich bin so Glurak, eine Okay, Verarschung. ist gut. Ja, ist gut. Was, du kommst schon ganken? Dass ich das nochmal Ja, solange sie es anspringen und so hat. Los! Charge in! Was ist das für ein Mindfuck? Komm schon, entzünden! Oh. Super, das geht geiler Fahren. Das gibt einen Assist, Mann, das ist nichts. Ich bin nicht 117 zufrieden. Gold für First Blood. Halt. Ich bin nicht zufrieden. Ich will töten, nicht assistieren. Du bist ein Supporter, das weißt du. Nee! Ey, was klaust du? Komm her! Ich hab gesagt, ich bin AP Carry. Du mit deiner Ah, ich hab noch einen Harfe, Ward, nur so zur Info. mit deiner Klarfe kannst du nichts. Nee, jetzt mal ernsthaft, ich bin AP Carry. Oder Leggy? Leggy! Du bist Leck. Oh Supporter. ja, Weil mir hat Ist so grad fucking geklickt. lucky. Komm her, Sona. Ich bin jetzt. Ey, ich kann die Namen nicht mehr. Der Ash. Der Ash ist wieder da. Der Ash. Sie tun Das nicht ist der ja so. Ash dort. Ash. Ah, die Soraka kann Der viel zu einzige, viel der richtige Mana aufladen. Pokémon erinnert in dem Spiel, ist Yorick. Was ist mit dem? Der kann Sachen beschwören. Oh, Ja. nice. Ist nicht jedem gegeben. Komm da her. Yes. Komm her und lass dich. Lesbenaktion. Ping pong. Oh, der Schaden. Verdammt, mein Mana. Ja, das ist halt einfach Mit mal. dem ist schon nicht zu spassen. Hey, was zum. Ich würde dich dann. Ja, ich bin unterwegs. Du! Ja, die werden jetzt Blöde tot, dass wir Eier. nicht verlangsamt sind. Ich habe einfach zu wenig Ah, sie Mana, ist da, um sie ist voll da. reinzugehen. Nein! Oh! Sicher. Der geht nachher. Yes! Ja. Super, Wow. tipptopp, Zum Glück tipptopp, hat sie's nicht top, geheilt. top, tipptopp, tipptopp. Ich glaube, wir Ey, holen nur ich werd Hexzeichen, nicht ist gut. siegen. Ne? Ey, ich Ich werd brauche nicht. meine Ulti. Stimmt. Diese Springen. Sky-Dings da. Kann bis zu 400 Damage machen, wenn ich voll mit den verwünsche. Ja, das wirst du nicht. Die sind nicht so dumm, dass sie das nicht sehen. Oh. Wenn mir etwas gesagt hättest, wäre ich auch noch gekommen. Ja, ist schon gut. Der hätte der Party joined. Nein, ich wollte nämlich auch mal einen Kill. Ja, bekommst du schon noch. Bam. Enjoy the party. Ist schön, wie ich die heile, gell? Naja, ich werde be Heavy Metalert. Okay. Ey, Bam. niemand silenzt mich einfach mal. Autsch. Bretsch sie. Ich Sie hat bin mich angegriffen. Ja, komm her. Oder Trollen oder was? Bam. Ja, fast In kein Mana face. mehr. Ja, das geht nicht schon seit 5 Minuten so. Aber ich habe einen Mana Reck gegenstand, das ist so blöd. Und auch noch Runen. Bam. Alter Schwede. Ey, ich werde geslowt. Das gehört nicht. Das geht ja mal gar nicht. Ich bin eine edle Piratenjägerin. Ja, du. Ja. Komm her. Oh. Hat er aber einen normalen Angriff gegeben. Bam. Ey. Ich sollte vielleicht ein bisschen weniger aggressiv spielen. Ja. Ein bisschen safe. Ein bisschen safe. Ein Wo bisschen siehst du safe. hier safe? Ah, du. Hadouken. You steal my things. Du weißt schon was. You steal my, du weißt schon was. Ja, aber du weißt schon was. Ah, was soll ich? Dorans verkaufen, Schuhe kaufen und dann BF-Sword am besten. Ha. Das fetzt nämlich am Anfang.